Die Badr-Schlacht. Die Schlacht bei Badr ist eine der berühmtesten Schlachten im Kampf des Propheten für den Monotheismus gegen die Polytheisten des Quraysch. Badr war eine kleine Vorstadt, die etwa 160 Kilometer südwestlich von Medina und 30 Kilometer von der Küste des Roten Meeres entfernt lag. Die Route Medina-Mekka kreuzte hier in Badr auf die Route der syrischen Karawanen. Als die Muslime aus Mekka auswanderten, beschlagnahmten und raubten die mekkanischen Polytheisten ihr gesamtes bewegliches und unbewegliches Eigentum und alles, was sie besaßen. Die Polytheisten, die das Hab und Gut der Muslime zu ihren eigenen Waren hinzufügten und eine Handelskarawane organisierten, trieben mit ihnen ihren Handel in Syrien und waren mit ihren Karawanen die Rückreise nach Mekka angetreten. Als der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam die Nachricht von der Quraysch-Karawane erhielt, die mit 1000 Kamelen und Waren im Wert von 50.000 Dinaren unter der Leitung des Abi Sufjan erhielt, beschloss er, diese Karawane in Badr zu beschlagnahmen. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam verließ am 12. Ramadan des Jahres 2 nach der Hidschra Medina und ließ Abdullah Maktum als seinen Stellvertreter zurück. Die islamische Armee bestand aus 74 Muhadschir und der Rest aus Ansar, insgesamt aus 305 kriegsbereiten Männern. Als Fahnenträger wurden der Reihe nach Musab Umayya, Ali und Sa'd Mu'adh auserwählt. Es gab 70 Kamele und 2 Pferde in der Armee. Nachdem die Muslime 1 oder 2 Tage weiter gefastet hatten, brachen sie auf Befehl des Propheten sallallahu alaihi wasallam ihr Fasten ab. Als Abu Sufjan das Land des Hedschas betrat, erfuhr er von dem Vorhaben der Muslime und schickte einen Mann nach Mekka, um Hilfe zu holen. Zudem folgte er der weniger benutzten Küstenstraße, der von Badr wegführte, um zu verhindern, dass die Karawane überfallen wird. Auf die Bitte um Hilfe von Abu Sufjan trafen die Quraysch intensiv ihre Vorbereitungen. Obwohl sie später erfuhren, dass die Karawane davongekommen war, zogen sie dennoch mit einer Streitmacht von 1000 Mann unter dem Kommando des Abu Jahil nach Badr. In der Armee der Polytheisten gab es 700 Kamele und 100 Pferde. In den frühen Morgenstunden des Freitagmorgens, dem 17. Ramadan 2, rückten beide Armeen in Richtung Badr vor. Die islamische Armee erreichte die Wasserbrunnen in Badr noch vor den Quraysch. Zuerst ließ sich unser Prophet sallallahu alaihi wasallam am Brunnen nieder, der Medina am nächsten und dem Feind am weitesten entfernt war. Hubab Munzir, einer der Gefährten, fand es nicht angemessen, dass der ehrenwerte Prophet sich hier niederlässt und fragte ihn, ob diese Entscheidung auf Offenbarung beruhte. Als der Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, dass dies seine eigene Entscheidung war, riet er ihm, sich in der Nähe des dem Feind am nächstgelegenen Brunnens niederzulassen und alle anderen Brunnen zu schließen. Der ehrenwerte Prophet fand diese Ansicht angemessen und er ließ sich an dem von Hubab beschriebenen Brunnen nieder und ließ die anderen Brunnen mit Sand zuschütten. Später erlaubte er den Polytheisten jedoch, Wasser aus dem offenen, gelassenen Brunnen zu ziehen. Die Armee, Waffen, Pferde und Kamele der Muslime waren in der Unterzahl als die der Polytheisten. Auf den ersten Blick schien ihre Niederlage unvermeidlich, aber die Haltung unseres Propheten sallallahu alaihi wasallam und seiner Gefährten war unbeirrt. Vor dem Krieg sandte der ehrenwerte Prophet Umar, der auch in der vorislamischen Zeit, in der Zeit der Unwissenheit, ein Botschafter war, als Gesandten zu den Quraysch und bot ihnen an, vom Krieg abzusehen und nach Mekka zurückzukehren. Aber die Quraysch bestanden darauf zu kämpfen. Der ehrenwerte Prophet, der alle notwendigen Vorbereitungen für den Krieg getroffen und die notwendigen Maßnahmen ergriffen hatte, warf sich, als der Krieg beginnen sollte, nieder und betete zu Allah und bat ihn wie folgt um Hilfe. O Allah, hier ist Quraysch, der mit all seiner Arroganz und seinem Stolz ankam. Er fordert dich heraus und leugnet deinen Propheten. O Allah, ich bitte dich, dass du dein Versprechen um Unterstützung, das du deinen Propheten gegenüber gegeben hast, und das Siegesversprechen, das du mir gegeben hast, erfüllst. O Allah, wenn diese kleine Armee aufgerieben wird, wird es niemanden auf Erden geben, der dich verehrt. Und der Krieg begann. Gemäß der alten arabischen Kriegstradition wurde eine Person von jeder Seite auf das Schlachtfeld vorgeschickt, um den Krieg zu beginnen und den Kampf aufzustacheln.
Diese gegenseitige Herausforderung, die Mubaraza genannt wurde, fand auch in Badr statt. Hamza, Ali und Ubaida sind aus den Reihen der Muslime hervorgegangen. In einem Einzelkampf mit den Polytheisten, denen sie sich gegenüberstellten, gingen alle drei als Sieger hervor, indem sie ihre Rivalen töteten. Der Krieg, der nach den 1:1 Kämpfen begann, endete gegen Nachmittag desselben Tages mit dem Sieg der Muslime. 70 Polytheisten, insbesondere Abi Jahil, der schlimmste Feind des Islams und des Propheten, wurden getötet und 70 Männer gefangen genommen. 14 Kämpfer unter den Muslimen wurden zu Märtyrern. Der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam verrichtete die Totengebete für die Märtyrer und ließ sie beerdigen. Er ließ auch die Toten der Quraysh begraben. Nachdem er befohlen hatte, die Gefangenen gut zu behandeln, fragte er seine Gefährten nach ihren Ansichten. Später, als er den Vorschlag von Abu Bakr angemessen fand, wurden die Gefangenen gegen ein Lösegeld von 1000 bis 4000 Dirham freigelassen, das sie entsprechend ihrer finanziellen Situation zahlen sollten. Einige Gefangene wurden ohne Lösegeld freigelassen und diejenigen, die lesen und schreiben konnten, wurden unter der Bedingung freigelassen, dass sie 10 Muslimen Lesen und Schreiben beibringen. An diesem Tag gehorchten die Muslime dem Befehl des Propheten sallallahu alaihi wasallam und behandelten die polytheistischen Gefangenen so gut, dass einige von ihnen den Gefangenen ihr Brot zu essen gaben. Einige von ihnen stiegen sogar auf den Rückweg nach Medina von ihren Kamelen ab und ließen die müden Gefangenen aufsteigen. Die Kriegsbeute, die von den Polytheisten gemacht wurde, wurde zu gleichen Teilen unter den Kriegsteilnehmern aufgeteilt. Die Menschen in Mekka, die den Krieg verloren hatten, ersetzten Abu Jahil durch Abi Sufjan als Führer und suchten nach Wegen, um sich an den Muslimen zu rächen, und schoren Rache. Abu Lahab, einer der prominenten Polytheisten, der wegen seiner Krankheit nicht am Badr teilnehmen konnte und an seiner Stelle As-Hisham schickte, starb, als seine Krankheit nach der Nachricht von der Niederlage in Badr schlimmer wurde. Der edle Koran verkündet, dass der in Badr errungene Sieg mit Hilfe Allahs verwirklicht wurde und dass die muslimische Armee durch die Teilnahme der Engel unterstützt wurde. Die Gefährten, die an der Badr-Schlacht teilnahmen, wurden im edlen Koran und in den Ahadithen des Propheten gelobt und als die tugendhaftesten Muslime bezeichnet. Der Sieg in Badr, der mit einer kleinen Anzahl von Menschen errungen wurde, wirkte sich sehr positiv auf das Leben der Muslime aus. Während Muslime auf der arabischen Halbinsel einen sehr guten Ruf erlangten, wurden die Mekkaner im Gegenteil gedemütigt. Jeder, der vom Ausgang des Krieges erfuhr, richtete die Aufmerksamkeit Medina und dem Islam zu, um zu diesem großen Sieg der Muslime zu verstehen. Unser ehrenwerter Prophet erhielt nach Badr die Gelegenheit, die Einladung zum Islam leichter machen zu können. Der Sieg von Badr löste auch außerhalb der arabischen Halbinsel Reaktionen aus. Zum Beispiel war Nadschadji, der Herrscher von Abessinien, mit dem Ergebnis sehr zufrieden. Andererseits versuchten die Polytheisten, die von dieser Niederlage schockiert waren, sich sofort zu erholen und unternahmen einige Racheversuche, erzielten jedoch keine Ergebnisse. Einige Munafik, Heuchler und Feinde des Islams waren nach dem Sieg von Badr ebenfalls in großer Trauer. Obwohl die Juden von Medina vor der Schlacht zur Badr versprochen hatten, sich neutral zu verhalten, störten sie sich an dem Sieg der Muslime und wurden missgünstig. Sogar der Dichter Ka'b Ashraf sagte aus Trauer: Der Erdboden ist besser als die Erdoberfläche. Eines war sicher: Der Sieg der Muslime in der Badr-Schlacht machte die mekkanischen Polytheisten sehr wütend. Sie waren stets vorbereitet und hielten Ausschau nach einer Gelegenheit zur Rache.